Akkowerk wurde 1986 von Abdullah Karakus gegründet. In einer Drehbank mit 90 Quadratmeter Atelier begann es mit der Produktion. Die Produktionsfläche beträgt zurzeit 8000 Quadratmeter. Es wird durch die neueste Technologie von Maschinen verschiedene Arten von Werkzeugen in Standardform über 4000 Stück hergestellt. Diese sind Drehwerkzeuge, Gewinde- und Stechwerkzeuge sowie Bohrstangen und Fräserwerkzeuge. Der Lagerbestand beträgt 150.000 Stück Einheiten in einer Vielzahl von Produkten. Sonderwerkzeuge werden nach Kundenwunsch gefertigt, auch spezielle Werkzeuge werden umgesetzt. Akkowerk verwendet speziell gefertigte Stahlprodukte. Dadurch entsteht eine bessere Qualität der Produkte. Verarbeitung von Stahl, Wärmebehandlung und alle Arten von Beschichtung werden von Akkowerk durch integrierte Maschinen realisiert. Jedes Produkt wird in 3D-Format am Computer bis ins kleinste Detail in einer virtuellen Umgebung entworfen, gefertigt und geprüft. Dann werden die neuesten Technologiewerkzeuge wieder auf den neuesten Stand der Technik CAD/CAM-Programme eingestellt. Die Produkte werden durch das CMM gesteuert. Mit diesem System wird die professionelle und perfekte Lösung für Kunden vorgestellt. Mit multifunktionalen CNC-Werkzeugmaschinen wird ein verbindlicher Rohstoff zu einem Werkzeug umgewandelt. Dieser Prozess ist derzeit eines der jüngsten und der empfindlichsten Technologien. Durch Messsysteme an Maschinenwerkzeugen werden fehlerfreie Waren produziert. Dadurch entstehen Zeitersparnisse. Die Produkte werden regelmäßig von Experten in der Qualitätskontrolle geprüft. Dadurch wird die Fehlerrate durch Tests in einer Laborumgebung minimiert. Akkoprodukte werden 50% in 7 Kontinente und in 57 Länder exportiert. Autorisierte Händler können ihre Online-Bestellungen über das Internet veranlassen und können die Lagerpreiskontrolle erfolgen. Dank E-Handelssysteme und B2B werden die Kunden schneller bedient. Akkowerk realisiert kurz-, mittel- und langfristige Ziele sowie Investitionsvorhaben und ist auf dem Weg zu dem weltweit besten Werkzeughersteller. In dem Bereich Trägerwerkzeugeherstellung mit dem bevorzugten Slogan Spoken Quality ist die Firma stolz. Die Werkzeuge wurden durch die türkischen Standardsinstitute nach ISO 9001-2008 Qualitätsmanagementsystem-Zertifikat registriert. Die größte Unterstützung hinter all diesem Erfolg hat Akkowerk durch die dynamische und innovative Mannschaft gebildet. Weitere Verbesserung der Zuverlässigkeit seiner Produkte und Lösungen für Kunden zu erbringen, werden schnellere laufende ARGE-Projekte durchgeführt. Regelmäßige Schulungen an ihre Mitarbeiter und Kunden werden durch Informationen vermittelt. Akkowerk ist stolz, seine Dienste für alle Unternehmen im Bereich Metallbau anbieten zu können. Die beste Qualität für unsere Kunden. Akko. Qualität, über die man spricht.